Der Karpfen kocht, der Truthahn präht, man sitzt im engsten Kreise und singt vereint den ersten Vers manch wohlvertrauter Weise. Zum Beispiel, oh du Fröhliche, vom Baum mit grünen Blättern. Und aus so manchem Augenpaar sieht man die Träne klettern. Die Traurigkeit am Weihnachtsbaum ist völlig unverständlich. Man sollte lachen, fröhlich sein, denn er erschien doch endlich... Zu Ostern, da wird jubiliert, manns buntes Ei erworben. Da lacht man gern. Dabei ist er erst vorgestern gestorben. Frohe Ostern! Mummleik Das ist die Ostern! br